Ist Valerio, das ist der Rainer und ich bin Sabrina. Und wir sind aus dem ICF Zürich vom Dance Ministry. Wir haben was ganz Tolles für euch bereit. Und zwar haben wir die Vision, dass wir einen riesen Unterschied sehen und merken, wenn wir zusammen im Worship mit der Band, mit der Crowd tanzen. Wir sehen, wie das in der Atmosphäre einen Unterschied macht, dass die Leute freier sind zum Worshipen, dass die Leute Ketten zerbrechen können und dass es einfach eine riesen Unterstützung ist im Worship. Und für das haben wir ein Konzept, und zwar haben wir immer einen einfacheren Teil vom Tanz, den nennen wir den Crowd Dance. Den kann die ganze Crowd mitmachen und auch die Worshipper. Dann haben wir ein bisschen schwierigeren Teil, eine Choreografie. Und die können alle lernen, die sich mehr Zeit nehmen möchten, oder auch die Leute, die schon ein bisschen Tanzerfahrung haben. Und alles zusammen soll eine Einheit bilden mit dem Worship-Team. Und wir geben euch jetzt so Tutorials, dass ihr das alles lernen könnt, Schritt für Schritt. Wenn ich aber sage, die rechte Hand, dann ist es gespiegelt für euch auch die rechte Hand dann, wenn ihr es anschaut. Okay? Also, let's go! Das ist der fortgeschrittene Tanz zu Go and Tell. Hierzu gibt's aber keinen Crowd-Tanz. Wir fangen an. Mit der Krone auf U, R, D, N, Sir. Was machen wir hier? Das rechte Bein geht zurück, das linke kommt hoch, das linke gestreckt und das rechte kommt wieder hoch. Das ist hier U, R, D, N, Sir. We gehen wir hier nach draußen, nach rechts, und das ist eine Prep für den Dreh. Hier zurück und dann gehen wir nach links oben. No time to waste. Machen wir das nochmal von vorne. U, R, D, N, Sir, we, no. No time to waste. Dann machen wir die Beine nochmal auf. Now we gotta go. Machen wir einen Slide nach links und ich lehne mich hier nach rechts. Und dazu kommt mein rechter Arm, dreht hier oben beim Ohr. Gotta go. Und bei Go kommt der rechte Fuß hier nach hinten oder kickt sowas weg. Und der rechte Arm klatscht den linken weg. So nach hinten. Nochmal. No time to waste. Now we gotta go. Von hier kommt der rechte Fuß wieder nach unten. We'll go and tell. Einmal Knie rein, Knie raus. Einmal raus, rein, raus. Unser linker Arm bleibt hier bestehen. Der rechte zeigt einmal nach rechts, nach oben, Mitte und unten. Das ist auf We'll go and tell. Von hier machen wir einen Wechselschritt nach links und der linke schwenkt hier nach unten und die Arme kommen raus. Nochmal, wir sind hier. We'll go and tell, tell the world. Und hier, wenn ich die Arme reinnehme, machen sie dasselbe wie die Füße und dann gehen wir hier raus. Nochmal, von hier. No time to waste, now we gotta go. We'll go and tell, tell the world. About you gehen wir wieder nach rechts und zwar hüpfen wir aufs linke Bein und wieder nach vorne. Also wir sind hier. World, tell the world about you. Was machen wir hier? Wir gehen hier bis hier oben. Dann halte ich mein rechtes Bein hier rein, komm raus und dann zwei Schritte mit rechts nach vorne. 1, 2 und meine Arme gehen mit dem Ellbogen voraus nach vorne. Nochmal von hier oder von vorne. U, R, D, N, Sir, we know. No time to waste. Now we gotta go. We'll go and tell, tell the world about you. We'll go and tell. Und jetzt machen wir Monastery für die, die das kennen. Mit links zuerst und dann mit rechts. Das ist der Move, den habt ihr bestimmt auch schon gesehen. Wir gehen zuerst nach links. Tell the world about you. Und auf you gehen wir nach rechts und der linke Arm kommt hoch. Nochmal alles von vorne. U, R, D, N, Sir, we know. No time to waste, now we gotta go. We'll go and tell the world about you. We'll go and tell, links, rechts, you. Dann kommt der Drop, da gehen wir einfach ab, völlig egal, Freestyle. Und dann kommt noch die Bridge, die ist ganz einfach. Er sagt: "You're the flag we raise." Und auf Flag, wir winken dreimal, einmal hier, einmal hier, einmal hier. Und wir gehen mit rechts zurück, links, rechts. Drei langsame Schritte. You're the flag we raise. Just one name we praise. Und jetzt gehen wir nach links. Machen so eine Welle. Holen hier was. Und dann sagt er: "It is only you, Jesus, Jesus." Und da zeigen wir immer nach oben, Jesus, Jesus. Und die Füße sind etwas schneller. Die machen rechts, links, raus, links, rechts, raus, rechts, links, raus, da, da, da. Zusammen sieht das so aus. Jesus, Jesus. Und ihr seht, da ist der Arm oben und wenn das Bein rausgeht, kommt der Arm wieder runter. Jesus. Also nochmal, die Bridge. You're the flag we raise, just one name we praise. It is only you, Jesus, Jesus. Jetzt müssen wir wieder nach vorne kommen. Da gehen wir drei Schritte nach vorne mit dem rechten Fuß zuerst. Und die Arme machen so einen Tisch. Hoch, Tisch, hoch, Tisch. Also einmal rechts, links, rechts. Dasselbe nochmal hier. Woom, holen und nochmal Jesus, Jesus. Das ist langsam. Danach kommt es doppelt so schnell und es fängt direkt an. Habt ihr keine Pause. Dann gehen wir wieder zurück, aber viermal. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs und jetzt dasselbe auf die andere Seite, weil es ist doppelt so schnell. Und da kommen noch ein paar kleine Moves dazu. Wir gehen viermal zurück und winken. Das bleibt gleich. Wir gehen rechts, links, rechts, links. Und dann gehen wir aber vier Schritte nach vorne mit dem rechten Fuß zuerst. Fünf, sechs, sieben, acht. Und die Arme gehen nach unten und machen so ein hauen wie so auf den Tisch drauf. Also wir gehen eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht. Dann gehen wir nach links, den gleichen Move wie vorher. Welle, holen, nach rechts, Welle, holen. Und dann gehen wir aber nach links zuerst. Jesus, Jesus. Das kommt gleich nochmal. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht. Eins, zwei, drei, vier und Jesus, Jesus. Und das war's schon. Machen wir das mit der Musik. Tear you up until the end. Na. You are the answer we know. No time to waste now. We gotta go. We going to tell the world about you. We going to tell the world about you. We going to tell the world about you. You're the flag we raise, it's just one name we praise. It is only you, Jesus, Jesus. Revival's in the air, it's just one name.